Der Vater Ich bin nirgends aufgewachsen, immer reingeschmissen. Hier friss, oder? Oder was? Ohne Vater. Mit Stiefvater, der nie Vater war. Sein wollte, sein sollte. Kein Stief, kein Vater. Nur ein Mann meiner Mutter. Jahrzehnte gingen ins Land. Landunter wohl er. Wäre er ehrlich gewesen, ehrgeizig gewesen, ehrgeizig gewesen. Hätte er sich die Aufgaben genommen, angekommen. Mein leiblicher Vater war nie Mann genug, Manns genug. Managen konnte er gerade so sein Leben. Alles andere fahrlässig. Zwei vermeintliche Männer in meinem Leben. Witzfiguren, die ich mit links in der Pfeife rauche. Beides, geborene Männer, ohne Männlichkeit. Hähneln ihr Leben mit genügend Kohle. Scheren sich um nichts, was sie nichts angeht. Duo Infernale. Sehen sich ohne Schuld. Waren sie Teil von meinem Leben? Teilhabe ohne Teilhaben. Doch jetzt bin ich der Mann. Der Vater, der nie für mich da war. Nun bin ich ein Vater und lernte aus den Fehlern meiner. Der Vater Untertitelung im Auftrag des ZDF,